Dass süße Getränke viel Zucker enthalten und sich dementsprechend negativ auf unsere Gesundheit, unseren Blutzuckerspiegel und auch unsere Zähne auswirken, sollte jedem bekannt sein. In einem Liter Cola sind bis zu 40 Würfelzucker enthalten. Kein Wunder also, dass Kleinkinder, die von klein auf mit Zuckergetränken versorgt werden, Löcher in den Zähnen bekommen. Viele Eltern achten nämlich nur auf die feste Nahrung und vergessen dabei völlig Getränke, die meistens ausschlaggebend für gelbe, durchlöcherte und von Karies befallene Zähne sind. Ein Fall aus Neuseeland schockiert nun Eltern, die ähnlich handeln. Einem erst dreijährigen Jungen mussten beim Zahnarzt insgesamt 11 Zähne entfernt werden. Grund dafür war der regelmäßige Konsum von süßen Getränken. Viele Eltern möchten jetzt auf zuckerfreie Getränke zurückgreifen, doch genau hier liegt ein großer Fehler. Zuckerfreie Getränke enthalten oft azide Zusatzstoffe, die einen säurehaltigen Charakter haben und dementsprechend die Zähne noch aggressiver angreifen als herkömmlicher Zucker. Wenn ihr Kinder habt, achtet also in Zukunft genau darauf, was ihr ihnen zu trinken gebt und denkt auch an eure eigene Gesundheit. Ihr werdet es nicht bereuen.